Sehr geehrte Frau Präsidentin, sehr geehrte Damen und Herren, die Grünen haben es tatsächlich doch mal geschafft, die CDU-geführte Landesregierung in Hessen vor sich herzutreiben. Und die CDU knickt wie gewohnt vor den Ökolobbyisten ein. Sie haben das heute auch bei Herrn Deppe erlebt, während Herr Lötken ja noch vor ein paar Monaten unsere Argumentation von uns abgeschrieben, kopiert hier vorgetragen hat. Die aktuelle Grundlage, die Ihr Antrag liefert, ist an geistiger Schlichtheit wirklich kaum zu überbieten. Sie ist lediglich ein Ausdruck stumpfsinniger EU-Hörigkeit. Die EU hat den Grenzwert willkürlich gesetzt. Es gibt keine belastbare wissenschaftliche Studie, welche irgendwelche Toten durch Diesel belegen kann. Keine einzige. Wer diesen rein politischen Grenzwert akzeptiert, der argumentiert auch, dass Dieselfahrverbote und Hardware-Nachrüstungen die einzig wirksamen Mittel sind. Sie alle stellen nicht einmal mehr die Frage, ob Ihre Politik überhaupt noch einen Sinn ergibt. Hierfür lohnt es sich auch noch einmal, die Argumentation der bisherigen Anträge noch einmal genauer anzuschauen. Diese wurden in der öffentlichen Anhörung schlicht auseinandergenommen. Am liebsten hätten die Grünen neben der Industrie auch gleich die Steuerzahler nach Belieben ausgemolken. Nach Gutsherrenart sollen 2 Milliarden Euro für das Projekt Saubere Luft NRW aufgelegt werden. Die Mittel für das Landesprogramm Emissionsfreie Innenstädte sollen kurzfristig verdreifacht werden. Die Fördermittel für die Nahmobilität wollen sie anheben, ein kostenloses NRW-Ticket, saubere Luft einführen und, und. Das ist ein Wunschkonzert, zu dem es hoffentlich nicht kommen wird. Doch jetzt treten Sie mit diesem dritten und vierten Antrag zum Thema Diesel schon wieder nach. Und ich sage es Ihnen noch einmal, diese Fahrverbote sind schlicht unverhältnismäßig. Und das mag Herr Klocke, obwohl er keine höhere Mathematik studiert hat, auch schon in Ansätzen verstanden haben. Und so schwer ist das eigentlich auch gar nicht. Wenn Dieselfahrer einen Umweg fahren müssen, weil ihnen die Stadt die Einfahrt in eine Straße mit Messstationen verbietet, dann werden sie eine längere Strecke fahren müssen und somit auch mehr Stickoxide emittieren. Das wollen Sie ja nicht. Ich vermute, Sie nehmen das in Kauf, weil Sie ohnehin auf ein komplettes Ende der Dieseltechnologie abzielen. Das, werte Grünen und andere Ökosozialisten, wäre nicht nur schlecht für die Autofahrer, sondern vor allem verheerend für die Arbeitnehmer in der Automobilindustrie. Denn laut IFO-Institut wären von einem Dieselverbot deutlich mehr als 159.000 Beschäftigte direkt betroffen. Dieselfahrverbote bringen nicht einmal den Anwohnern etwas, also den Menschen, für die nach dem Willen der grünen Ökolobbyistin diese Verbotspolitik ja gemacht werden soll. Sie betreiben nämlich mitnichten eine Umwelt- und Gesundheitspolitik. Ich zitiere Professor Martin Hetzel, Chefarzt an der Stuttgarter Lungenfachklinik vom Roten Kreuz. Hören Sie mal zu, auch die Laschet-Parteien bitte. Stickoxide in einer so geringen Konzentration wie in unseren Städten können keine krankmachende Wirkung haben. Zitat Ende. Liebe Ökosozialisten, liebe Laschet-Parteien, es ist eindeutig. An diesem Punkt können wir das ganze Thema zu den Akten legen. Diese wissenschaftliche Aussage offenbart doch die ganze Absurdität unserer Debatte. Sie machen sich schlichtweg lächerlich und versündigen sich an unserem Industriestandort. Jetzt brauchen Sie nicht laut, wenn es schmerzt manchmal die Wahrheit, die viel zu niedrig angelegten EU-Grenzwerte sind das Problem. Erkennen Sie das doch endlich einmal an. Herr Lötken hatte es anerkannt. Oder verbieten Sie demnächst auch den Verzehr von Mohnbrötchen, nur weil man Ihnen sagt, zwei Bissen würden ab jetzt einen zu einem Opium-Junkie machen. Die einzigen Menschen, die über ein Dieselfahrverbot jubeln können, sind die ökoradikalen Deutschlandzerstörer, die sich die Abschaffung des Verbrennungsmotors und des Individualverkehrs, und darum geht es nämlich eigentlich, auf ihre giftgrüne Fahne geschrieben haben. Vielen Dank.